Grüezi miteinander, herzlich willkommen bei der Kochshow vom Jaco und dem Thomas Biolek. Grüezi wohl miteinander. Heute gibt es eine schöne Früchteplatte zusammen mit einem Rotz-Smoothie. Unser Knot hat das schön vorbereitet. Aber ja. Knot, zeig doch mal noch die geile Aussicht von meinem Apartment. Das ist übrigens meins. Ja, ich komme gerade, weil ich ein Glas Wein fertig getrunken habe. Moment. Ja, du. Schnell. Mach doch. Das mach ist doch. fein. Du Lecker, Knot, du lecker. alter Alki. So, also jetzt komme ich mal die Aussicht gut geniessen. Ja. Ah, schön, ja. Vor allem die Abendstimmung ist relativ schön noch. Das ist eine wunderschöne Aussicht. Ja, die Aussicht ist ja. Wow! Oh! True Lies! Schulte schießt mir den Ass ab. Sind wir da? Grüezi Schau, zusammen. seht ihr ihn? Kennt ihr ihn? Das Grüezi, ist der grüezi. Schulte. Und einen Stock weiter unten Chris. haben wir nochmal einen Kollegen von uns. Komm, zeig dir mal. Der Ja. fette Digi. Digi haben wir da. Der Schulte wird jetzt gerade rasiert vom Digi. Sieht hure geil aus. Komm, schiess uns mal Bomben rein, Schulte. Oh, Wow! Ja. Scheiße. Ja, Das ich bin war ein bisschen nicht zu nah gut. gewesen, so. Ich habe irgendwie nie gesehen, aber. Oh, schau, der Digi. Der Digi macht auch. Hat auch geil ausgesehen. Ah, das musst du mal probieren, so mit der Rotorenfläche auf die Scheibe. So. Wie mit dem Velo senkrecht ab. Ja, genau, so. Fliegen. Super, ja. Flap, flap, flap. Und tschüss. Tschüss, Digi. Rest in peace. Ja, ich würde sagen, wenn wir schon in Kriegslaune sind, führen wir das fort. Ja, machen wir. Gern, gern. Einladung kommt gerade. Jetzt Leute dann am Zoo an, sie sollten gehen einfangen. Also, meine Herren, wir Jawohl. duellieren uns wie zu alten Ritterzeiten. Oh, geil. Eine Schrottflinte, okay. Ja. Und dann es sind einfach immer nur zwei, die aufeinander zufahren. Und dann musst du ihn versuchen abzuschiessen. Einfach der auf der Gegenseite von dieser Mittellinie. Da. Okay. Also ganz nah da an dieser Mauer fahren. Und dann mit L1 kannst du den anderen abschiessen. Okay. Los. Oh. Du musst genau einmal schiessen und dann bist du vorbei. Dann hat jeder noch etwas davon. Oh, Zwei gegen fataler uns. Unfall. Aha. So leicht. Ah. Mein Pneu ist im Arsch. Ah, das sollte man vielleicht machen, dann bist du ein bisschen langsamer. Das gehört dazu. Aha, so. Oh, jetzt komme ich fast nicht mehr vom Fleck. Scheiße. Ist nicht mal, wenn du stehst, einfach. Ich könnte auch mal einfach ein Rennen, wo man nebeneinander fährt, mit Echt trifft keinen Schwanz. Yeah! Hey, schön. Aber der war auf meiner Seite gewesen. Gilt das? Hey, ich muss den Töff wechseln. Ja, könnten wir irgendwie Teams machen? Die einen sind auf dieser Seite, die anderen sind auf der anderen Seite. Oh. Oh. Ja, ich treffe gerade nicht annähernd irgendetwas. Also ich fahre mit dem Platterei. Scheiße. Geht das überhaupt teammäßig? Wow. Tiki. Yeah! Also, Gut. wer Mal ein paar fährt? Waffen sammeln. Der, der hinten drauf sitzt, soll die Abgesägte nehmen. Musst du hinten drauf? Wer ist da Team? Ah, Digi. Oder ich? Digi, ich fahre mal, ist gut. Oh. Mittelfinger. Hä, wieso kann ich. Habe ich die Abgesägte nicht? Also, dann hast du die falsche Waffe. Nein, ich kann sie nicht. Musst warten, bis sie respawnen. Aha. So, sind ihr ready? Oder sonst gehst du hinten drauf, hast du sie du? Ja. Also nicht schnell fahren. Okay, so ein bisschen sachte Tempo. Ready? Ja, du irgendeinen ritterlich ansagen. Nicht so ready, die haben das noch nicht gemacht. Ja. Bürgerliches Volk von Los Santos. Es lebe Hiermit der König. verkünden wir euch Fuchs. Hü. die große Duellation der Spritty Riders. Mögen Also. die Spiele beginnen. Los. Oh, Yeah! gerade beide am Arsch. Das hat geil ausgesehen. Ah, der lebt ja noch. Ist runtergefallen. Milord. Was, wer lebt noch? Haben da nur den Fahrer verschossen? Ja, der Wicht. Ja gut, das zählt Ross. schon. hä? Also 1-0 Wir für haben das euch. Ross verschossen. Okay. 3, 2, Zweite Runde, gnädiges Volk. Los geht's. Gnädiges Volk. Mit Teutates. Nein! Yeah, ich bin hier gestorben. Deckel nochmal. 2-0. Bist jetzt du wieder du gefahren? Nein, das musst du hergefahren. Ist da für ein komischer Willst pinker du mal Typ, hinten der da drauf? Aha, ja, ich kann nicht. Ah, jetzt sind die Knarren wieder da. Statt die Kleinen. Ah, ja, da. Zur dritten Runde. Los! Hast du gezielt oder hast du automatisch zielen? Muss ein bisschen ziehen. Scheiße. Leerlauf. Hast du getroffen? Scheiße mit der Scheiße. Zielt es automatisch von euch? Ich habe jetzt nicht automatisch, aber ich weiß nicht. 3-0. Die Herrschaft sollte die vierte Runde beäugen, verkündet Milord. Los! Hü. Oh. Das wäre daneben. Das Auge weggeschossen. Weiter, weiter, weiter. Es ist eine spannende Runde. Muss ich vielleicht mal nachladen? Oder musst du die gar nicht nachladen? Ah. Scheiße. Aber irgendwie schon Blutspuren, die wir hinter uns herziehen. Das ist, glaub ich, Ganz irgendwo heiße schnell Runde. weichen. Mir noch völlig demotiviert hinten drauf. Wahrscheinlich keine Munition mehr. Oh ja. Hure, Ist die verdammt. Lanze Genau ins gebrochen? Gesicht. Schön, wir müssen schnell kehren, dass sich die hure Gesundheit nicht immer wieder auflädt. Ja. Langsam erfahren. Scheiße. Ich weiss nicht mehr recht, wie man das Munition anders sammeln. Soll ich mal so? Willst du? Wenn wir zusammenschiessen. Wie geht das? Aha, ich könnte ja auch Ah ja, Digi, du könntest auch schiessen. Hm? Also. Los! Also, Runde 4 immer noch. Oh, jetzt werdet ihr mit Blei vollgeblasen. Ein Bleijob. Nein! Sauber. 4-0. Ja, das sieht nachher ein Schmach aus für mich und den Digi. Feiger Hund! Zur fünften Duellierung. Ei, ei. Schuld, hast du eigentlich aus irgendeinem fast. Grund die Location da gewählt? Ja, sind wir schon länger nicht mehr gewesen. Gute Idee. Nein! Jawohl! Nein, das gibt's doch nicht. 5-0. So ein Scheiß. Hört auf Scheißen. Oh. So, mögen die Spieler an ihren Ausgangspunkt zurückkehren. Oh. Rücken gebrochen. Ready? Ja. Kommt. Los! Leck. Ja, Nein, das wunderschön. gibt's doch nicht. 8-4. Nein, wie viel? Nein, ist nicht 8-4, ist 6-0. Aha. Und los. Heiliges Sieg. Jawohl! 9-4. Wie ist denn das möglich? Und Frage ich mich 7-0. auch. Komm, Digi, nehmen wir den Heli. Also. Jetzt zieht euch warm an. Matchpoint. Die grosse Revanche. Kopfvertelli, ey. Hauch knapp. Pur Cheaters. Los. Nein! Jawohl! Nein, sorry, ey, nein. Jawohl. Knapp ist er auch Und gewesen. zum Ritter geschlagen wird der blaublütige Knüdel und der royale Und die Schildkröte. Maradona. Zum Knecht des Monats gekürt. Checo. Mit seinem Digi. Ich würde auch ein bisschen Karten im Auge behalten, wo die Punkte sind. Und so. Oh, Scheiße. Oh. Ich habe meine Karte ausgeblendet. Also warten wir noch schnell, bis der Knot seine Karte eingeblendet hat. Nein, der Knot fährt eh hinten drin, dann sieht er, wo wir durchfahren. Du kannst mich ein bisschen schieben, ja. So. Knot, ich habe noch nie so einen so langsam gesehen, die Karte einschalten. So, ist gut. Kommen wir los. Ja, jetzt ist gut, ja. Okay. Und schon bin ich bereit. Oh, ich hasse da das. Oh, jetzt habe ich so einen Schießmodus eingeblendet. Egal. Schießmodus? Ja, nur Markierungen, da siehst du nur den Punkt. Aha, ja, du Lau. Egal. Ja. Einfach so am Flussverlauf folgen, das ist am gescheitsten. Okay. Ja, das kenne ich schon. Kennst du So. Oh. Oh. Oh, kommen wir da rauf? Ja. Wieso hast du so viel? Glaube ich gar nicht. Aber geile Landschaft da, oder? Ja, das ist geil, da bin ich Ja, echt noch nie schön. gewesen. Da ist noch niemand gewesen. Hey, nein. Aber. Ah! Oh, nein. Ich komme nicht durch. Ah, jetzt habe ich ja grad... Wo sind wir da denn überhaupt? Oh, der ist schon stark, der Hurensohn. Ja, der ist... Oh, schau jetzt. So, da links rüber. Oh. Check. No. Und rechts rauf wieder. Ja, nein. Oh, das ist aber geil. Und Schon jetzt? hinten. So, warten wir da schnell auf die anderen. Sonst. Wo sind die anderen? Ich fahre gerade ein bisschen hinter den Berg drauf. Also. Wann kommen denn Ich die? komm vom Fleck. Da ist er. Und da ist schon Schön wieder. Knot. Ja. Schon stehe ich wieder. Oh no. Aber da müssen wir nachher noch ernsthafte Wiederholung machen. Ja, Nein. nein. Kletterkünste beweisen. Weil das ist nämlich wirklich ein geiles Rennen. Ja, es geht so. Jetzt musst du. Ah, schau, der Blick auf den schönen See da. Ja. Das Träumli. Ich komme zurück und was machen meine Schön. Kollegen? Tschüss. Ja. Never seen before. Ja, das ist wirklich geil. Aber irgendwie mein Karren ist so langsam. Geben die Vollgas? Ja. Schon. Die haben wir manipuliert. Lach, sieht das geil aus, wenn ihr dort aufgerasselt. Von weitem. Irgendwie das Gefühl, manchmal, wenn du weniger Gas gibst, dann kommst du besser raus, aber ist irgendwie auch nicht so Ja, musst mal stehen bleiben, dann kommst du am besten. Ja. Oh. Was eigentlich schon ein bisschen dumm ist im Very GTA, tight. ist, dass er mit einem Lamborghini da raufkommt. Ja, das Ja, stimmt. noch viel besser. Ja, was völlig unrealistisch ist. Ja. Wow. Oh, da sehe ich schon Schanzen. Hey, leck, wo sind wir denn? Nein! Da hat man einen aufladen. Genau. Oh. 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 Oh no. Oh, no! Nein, scheiße. Oh no. Hat jemand den Oh, Checkpoint no. verwünscht? Oh, Oh, Checkpoint Scheiße. ist explodiert. Nein. Nein, wo bin ich jetzt? Ah. Ist das hure? Oh, das ist ein bisschen blöd platziert auf dieser Seite. Ja, nein. Ah, verdammt, noch mehr. Checker spickt irgendwie rein. Ja, ist gut. Nein. Nein! Die Chancen sind recht irreführend. Oh. Oh, das gibt einen geilen Jump. Oh, damn. Ja, so ist es nicht schlecht gewesen. Oh no. Wo bist du? Oben irgendwo? Oh nein, jetzt bin Nein, ich du im bist See. zuhinterst. Ja, ich bin im See. Tschaußen. Not musst du fahren. Ah, bist du vorne? Ja, ich habe den Checkpoint nicht verwünscht. Ich wollte dich einfangen. Oh nein, jetzt bin ich so ein Oh. Oh! Oh. Nein! Ja, tschüss Schuld, du bist schon in dem See. No. Ab go badeln. Und ich auch wieder. Schön bremsen und dann geht's. Ja, aber das ist eine Strecke, wo es langsam fahren. Ah, drauf ankommt. Ja, voll. So Checker-Strecke. Checkpoint-Strecke. Da vorne gibt es einen Normalweg oder eine Abkürzung, aber die Abkürzung ist schwierig. Ziemlich. Ist Und schwieriger. Ich empfehle natürlich jedem die Abkürzung. Ja, das ist eine knappe Sache. Aha, das ist Problematik. Komm auf, nein! Nein! Ja, das ist Problematik. Hat einer die Wegen Abkürzung Schuss geschafft? rum. Ja, ich. Ja. Yeah. Mein Pinky kommt auch dort hinten. Es gibt wieder Vor Trauer. hat es ein Hindernis, das müssen wir überwinden, nicht aussen fahren. Überwinden, okay. Ja, über die Winde. Nein! Ja, du Nein! nicht helfen! Ich Hurentrottel. Du musst Anlauf holen, oder was? Nein, langsam drüber ist am einfachsten. Aha, eben, ich hab's nicht gedacht. Ah, wirklich? Ja, so geht's auch. Nein, hure Scheiß Gack. Mann! Ja, genau. Ja, sorry. Du bist scheiße. Ah. Das nähert sich am Ziel. Die Region kennen wir wieder ein bisschen. Ja. Nein! Du Wichser! Oh, oh. Ja, die Scheisssteine. Da oben hängt schon noch jemand rein. Oh, Oh no. nein, mit der Kurve da. No. Oh mein Gott, das ist Was ist jetzt das gewesen? Oh, geil. Wer hat gewonnen? Der Digi gewonnen. Scheissdreck. Was machst du noch? Bin ich Zweiter? Ah. Yeah! Schuld, ich habe dich voll geschlagen, aber das müssen Millisekunden gewesen sein. Das ist ein Muckensäckel. Muckenhoden. Chris Maradona Ja. hat gewonnen. Nein, der Chris hat gewonnen. Nein, schau das an. 800. Hui. Hey, Tausendstel. nein. 7 Sekunden. Du, aber du, den müssten wir schon wettbewerbsmäßig noch machen. Wenn wir nochmal machen. Ja, eh. Ja. Das ist jetzt nur so ein bisschen das Antasten gewesen. Also eben, ich würde nicht zu schnell fahren. Ja. Bis am Schluss. Es gibt wieder eine rekordlange Episode, aber was soll's? Ja, das Ja, nein, ich würde sagen, actionmässig Single-Ritter-Ding. Single-Ritter-Ding tun wir rausschneiden. Aha, Ja. hast du gehört? Chirurg. Das ist ja nicht sehenswert gewesen. Ja, geht noch. Ausser hä? dem Jacko sein Gelaber. Es gab keinen Also. einzigen Treffer gegeben. hä? Eins gegen eins, nein. Aha. Ja. XL. Ja, das ist schon am besten. hä? Cool, ja, ich wünsche euch viel Glück. Knot, hast du den richtigen Dings jetzt drin? Wie bitte? Kannst du fahren mit dem Hut, den du drin hast? Nein, aber ist egal. Nein, es geht schon. Schon. Aber jetzt zählt's. Und? Nein, wieso Ja, jetzt nicht? hat er noch den Turbo. Wer gibt es? Ja, jetzt noch Bäume. Oh nein, jetzt war ich noch falsch. Da würde ich auch zum Talverlauf folgen. Ja. Yes. Oh, Wie ja. ein Wandertrüppli sind wir da unterwegs. Mhm, bis jetzt ist noch gut. Nur der hure Ja, ich Knoten komm nicht da. fast vom Fleck. Schon wieder das manipulierte Auto. Nachher die Dinge schieben. So gemein. Sorry, gell? Das habe ich im Fall gesehen, gell? Ja, sonst Oh. niemand. Oh nee. Oh no, Nein. no, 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 no. Bleib stehen, nein! Ciao, Verdammt! Hm. Nein! Jetzt fliegen noch da. Nein. Hey, das ist. Am Anfang ist es immer frustrierend. Nein, jetzt kommt der nicht rauf. Das gibt's doch nicht. Der kommt fast überall schauen. Ja, fast. Ah, komm. Ja, ich habe ihn raufgebracht. Nein, nicht, jetzt geht er wieder retour. So ein dummer Sieg. Nein, komm, fuck it, ey. Ich glaube, Knoten, jetzt bin ich an dem Stückchen, wo du vorher auch nicht raufgekommen bist. Mhm. Ja, ich habe vorhin noch so da. Aha. Ich habe das Gefühl, der Orange da vor mir ist tuned. Schuld ist sicher schon am Ziel. Das hast du bei jedem Rennen das Gefühl. Ja, schon. Sogar wenn wir mit der Vespa fahren, sagst du, hey, der ist. Nein! Nein! Nicht mal den Checkpoint verwischt. Nein! So, Ich sehe euch nicht mal mehr auf der Karte, das ist, glaube ich, ein schlechtes Zeichen. Fast. Siehst auch noch die gelben Punkte drin. Nein, nicht. Ich habe einen schwarzen Bildschirm. Da schiebt mich wer an. Ja, bei der PSA. Wie geht das? Wow! Jo. Wir sind getroffen sogar. Ein riesen Unfall. Nein! Wo ist auf das? den Ah, das ist der Unfall. nächste. Schön säuferlich. Das ist so geil, wenn du so langsam fährst und gleich überall abstürzt. Das ist so das geilste Feeling. Ja, wenn du auf dem Dach landest, ist du auch verloren. Ja. So, wie sieht's aus? Kommen wir auch? Nein, sieht ganz schlecht aus da hinten. Ja, dann fahre ich mal. Ist es bei euch noch spannend? Ja. Ah, ja, jetzt wieder. Beide versoffen. Mhm. Ah, von da hinten, ja, das ist gut. Ja, nein. Scheiß Ding geflogen. Also wir dürfen nur über die Abkürzung, bis die anderen kommen. Mhm. Oh, Jacko ist schon da. Nein, jetzt bin ich draussen. Nein! Bei PS Network abgemeldet. Spieler fort? Nein. Ei, ei, ei. Ja gut, ich habe eh keine Ambitionen gehabt. Aber gleich. Come Und on. du fährst weiter. Nein, so ein Scheiß. Jetzt habe ich wirklich einen schwarzen Bildschirm. Ja, der Digi ist auch schon da. Ja, und ich komme nicht vom. Ah, Scheiße. Hey, vorher ist es super gegangen jetzt. Du musst über die linke Schanze und. Jetzt bist du offline. Nein, das ist gar nicht. Dann fährst du halt raus. Oder? Du musst den Digi. Ah, der ist ja da. Schau, ein bisschen den schönen Leuchtturm. Was machst du? Der ist schon vor der Schanze auf dem Rücken. Zu langsam. Oh, Ja, da oh! geht's. An einer gewissen Stelle kommst du drauf. Ja, so gut, so gut. Ja. Ganz langsam. Schon einer am Ziel. Ja, gerade. Noch nicht ganz. Paar Schikane. Oh. Nein, No. nein, Scheiß Stein. nein. Nein! Jawohl. Zack. Das Mal bin ich einfach ins Wasser gefahren. Letztes Mal habe ich probiert auf dem Steg. Das ist genau das. Scheiße. Ja, also, sehen wir uns gleich wieder. Jawohl! Ja, ich würde sagen, habt einen schönen. Ciao. Ciao, du. Ciao. Schön, Digi.